Egal, was ich sag, egal, was ich mach, es wird nicht besser. Hi, Leute, ausgehend. Willkommen zu einem neuen Video. Du weißt, ich liebe Musik. Und heute stelle ich dir fünf Songs vor, die mehr oder weniger unbekannt sind. Das Ganze mit einem kleinen Twist, denn um es nicht so langweilig zu machen, werde ich zu den ganzen Liedern tanzen. Freestyle. Mal gucken, was dabei rauskommt. Das erste Lied ist von Calvin Jones und heißt Lights On. Ich finde es so geil, weil es so deeper Lyrics hat, aber die Melodie alles andere als traurig ist. Ich muss erst mal Platz schaffen, weil hier noch viel zu viel Zeug rumliegt. Lass uns tanzen! Ich muss hier erst mal aufwirken. Alle Lieder, die ich in diesem Video vorstelle und noch ein paar mehr, habe ich dir in eine Playlist gepackt, wie es unten verlinkt. Kannst du gerne anhören, reinziehen, genießen und einfach shuffle und enjoyen. Francis mit Strange Love gibt mir voll die Chainsmoker-Vibes irgendwie, aber halt auf Deutsch. Und ich mag die Chainsmokers, also unhealford ist so. Stell uns die Kippe auf dem Dach meines Forts, lass mal bitte weg, an einem weit entfernten Ort, die Art, wie du mich anlässt, irgendwie so anders, dass es mich fast krank macht. Ey. Wirk mich in deinen Augen, egal was du sagst, ich kann's nicht glauben. Ja, wie lange macht, ich bin froh, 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 ich wollte eigentlich auch rausgehen und draußen sind, aber es regnet in Hamburg leider. Kann man nichts machen, ne? Aber im nächsten Teil werde ich auf jeden Fall rausgehen und draußen tanzen. Einfach, um nochmal über meinen eigenen Schatten zu springen. Ich hab jetzt schon Angst. Ich hab meinen diesjährigen Sommer-Hit, glaube ich, schon gefunden. Und zwar ist er von Tamri und heißt CBA. Der macht irgendwie mega gute Laune, ist perfekt für den Beach, Autofahren, Scheiben runter, Musik aufdrehen und abkehren. Diese Mut hab ich bei dem Song. Ich hab mich umgezogen. Girls. los. Emilio hat einen neuen Song rausgebracht, der heißt Draufbist, geiler Track. Und ich feiere ihn als Schauspieler schon krass. Erste Single, die nicht sein erster Single war, aber die erste neueste Single. Fand ich auch nice. Wenn du jetzt mit drauf bist, habe ich echt nochmal vom Hocker gehauen. Die Stimme ist krass. Besonders beim Refrain kommt er auf einmal mit seiner Stimme um die Ecke und ist einfach so. What just happened? Ich will mich verändern, du willst, dass es sich ändert. Doch egal, was ich sag, egal, was ich mach, es wird nicht besser. Hab das Gefühl, ich kämpf umsonst, unsere Zeit ist vorbei. So wie es war, wird es nicht wieder sein. Du lächelst nur noch, wenn du drauf bist. Dein Tag ist grau, selbst wenn die Sonne scheint. Vielleicht ist besser, wenn ich raus bin. Ich glaub, das könnte für uns besser sein. Du besäufst dich, ich war los. Du betäufst dich, lass nicht los. Unsere Träume waren noch so groß. Du lächelst nur noch, wenn du drauf bist. Vielleicht ist es besser, wenn ich raus bin. Ich kann mich noch nicht ganz entscheiden, ob ich ein bisschen alleine oder drauf bist, besser finde. Ich will mich auch eigentlich gar nicht entscheiden. Aber Billie Eilish ist alles andere als unbekannt. Aber als Wish You Were Gay noch als Akustik-Version irgendwie auf YouTube so rumgecruist ist, habe ich den Song mega gefeiert. Und jetzt ist er endlich draußen. Deshalb muss ich diesen Song einfach hier mit reingeben, weil ich den so geil finde. Und die Soundeffekte da drin und die ganzen kleinen Details. Details? Details? Deutsch? In dem Song steckt einfach so viel Liebe drin und ich finde es schön. Das war's für mich. Wenn du Bock hast, dass ich sowas öfter mache, schreib doch mal ein Lied in die Kommentare und ich nehme es vielleicht einfach mit ins nächste dieser Videos mit rein. Sonst gibt dem Video auf jeden Fall einen Daumen nach oben, wenn es dir gefallen hat. Oh mein Gott, das war mein Handy. Abonnier gerne meinen Kanal, wenn du nichts mehr verpassen möchtest. Und ja, ich verlinke dir jetzt hier noch ein Video von BWW, World Wide Wohnzimmer. Und zwar machen die so eine geile Serie immer mit Erkennst du den Song und es macht mega Bock, das anzuschauen. Und natürlich mein letztes Video, das kannst du dir auch anschauen. Ich habe einen kleinen Kurzfilm über Freundschaft gemacht, da bedeutet mir sehr viel. Also wenn du dir das anschaust, beides nutzt sich auf jeden Fall. Sonst habt noch einen rebellischen Tag. Ciao.